Der Seat Ibiza ist das erste Auto, das der ehemalige Alpha-Chef-Designer, der des Silber, der zu Seat gewechselt ist, komplett durchgestylt hat. Und das merkt man nicht nur außen an den frischen Formen, das merkt man auch im Innenraum, denn der ist komplett, da passt alles zusammen. Man darf sich einen Schnickschnack erwarten, kein unnötiges. Es ist alles aufs Wesentliche konzentriert, aber das ist einfach nett und rund und frisch und poppig verpackt. Was den Designer Walter de Silva zum Star unter seinesgleichen macht, ist die Behutsamkeit, mit der ans Werk gegangen wird. Am rundherum gelungenen Ibiza ist nichts dem Zufall oder einer Modeerscheinung überlassen. De Silva's Design ist frisch, frech und beständig. 2,7 Millionen Einheiten hat Seat vom Ibiza bis dato verkauft und mit dem schicken neuen Ibiza wird das auch sicher in dem Stil weitergehen. Der Ibiza, der tritt in einem interessanten Segment an, das heißt A0-Segment und ist das Kleinwagensegment. Ein sehr interessantes, weil immerhin 20%, fast mehr als 20%, das heißt jedes fünfte Auto in diesem Segment gekauft wird. Und mit dem neuen Ibiza wird es da sicher einige Bewegungen geben. Auch motortechnisch gibt es für jeden Geschmack das richtige im neuen Seat Ibiza. Drei Benzinmotoren mit einer Leistung zwischen 64 und 100 PS stehen zur Verfügung und vier Dieselmotoren. Die Dieselmotoren, die haben es mir besonders angetan, vom kleinen Saugdiesel vom SDI bis hin zum 130 PS TDI, Pumpe-Düse TDI, der wirklich ordentlich weitergeht. Drei Benzinmotoren mit einer Leistung von SDI bis hin zum 100 PS TDI, der wirklich ordentlich weitergeht. Den Ibiza, den gibt es in drei Ausstattungsniveaus, die Seat typisch, Stella, Sport und Senior heißen. Und da ist, glaube ich, für jeden das Richtige dabei. Frisch wie ein Firn und stark wie ein Fisherman's Friend. So gibt sich der völlig neue Seat Ibiza bei uns sein Stelldichein. Dass Sportlichkeit und Emotion für die Spanier keine Schlagworte sind, wird eindrucksvoll demonstriert. Man pflanzte in dem frischen Ibiza die 130 PS TDI-Maschine und ließ ihn losbrüllen. Dass die 130 Turbo-Direkteinspritzer Pferde im Ibiza seine Wirkung tun, versteht sich von selbst. Nicht selbstverständlich dabei ist aber der wahrhaft schottische Verbrauch, den die sparsame Rennsemmel an der Zapfsäule zum Besten gibt. King of the bongo, king of the bongo, hear me when I come, baby. King of the bongo, king of the bongo, nobody like to be in my place instead of me, cause nobody go crazy when I'm banging on my boogie. I'm a king without a crown, hanging, losing a big town. But I'm a king of bongo, baby, I'm the king of bongo, boom. King of the bongo, king of the bongo, king of the bongo, boom. Hear me when I come, baby. King of the bongo, king of the bongo, hear me when I come. They say that I'm a clown, making too much dirty sound. They say there is no place for little monkey in this town. Nobody like to be in my place instead of me, cause nobody go crazy when I'm banging on my boogie. I'm the king of the bongo. 3,95 Meter ist der kleine Ibiza lang und damit passt er wirklich in jede Parklücke und an jedes Häuser. 3,95 Meter von schönem Design und 3,95 Meter voll ausgestattetes Auto bekommt man bereits ab 12.350 Euro. Und das ist nicht nur schön, das ist ein wirklicher Goodbye. Bye. Hear me when I come. Mama was queen of the mumbo, Papa was king of the Congo. Deep down in the jungle, I started banging my first bongo. Every monkey like to be in my place instead of me, cause I'm the king of bongo, baby. I'm the king of bongo, boom. I'm the king of the 45 meters. Wake up and anche to be like this flower.